Hallo und herzlich willkommen zurück hier am Tatort. Grüße vom Tatort bei LA Noire. Und wir müssen jetzt die Superior Laundry Services einen Besuch abstatten unter dem Obdachlosenlager. Das ist eine Wäschereikette, genau. Weiß nicht, was die damit zu tun haben sollen, weil die Frau da ihre Kleidung gekauft hat. Keine Ahnung. Die müssen anscheinend irgendwas wissen. Gut, wie auch immer. Düsteres Wetter auch hier. Fahr du mal bitte, Kollege. Ich habe gerade keine Lust. No message. Excuse me? There was no message. Where? On the Vic. The last bodies had something written on them. This one didn't. I'm failing to follow you. Can't be the same guy is what I'm saying, right? Before you start trying to link this to Maldonado and all the others. There are more factors to consider than the messages, Rusty. This doesn't fit your pattern, Cole. End of conversation. Understand? Ja gut, das heißt ja nicht gleich, dass es verschiedene sein müssen. Wer sollte dann immer das gleiche Muster verwenden? Also Superior Laundry Services, 12:26 Uhr. Gut, dann sagen wir mal Hallo. Guten Tag. At least the rain stopped. You can change back into those white bucks now. Ist es der Besitzer? Ah, da hinten. Phelps and Galloway, LAPD. We're investigating a case and one of your laundry labels came up. F1363. If you give me a minute, I'll go find a register and you can take a look. You take a look for yourself. I've got clothes that need pressing. Ah, danke. Sehr freundlich. You wrote the number down on that dress, is it there? Bestimmt. So, 1-3. Ups. Wäschereizettel. 1-3-6-3, ja, hatte ich doch richtig im Kopf. 1-3-6-3, 1-3. Hier drüben. Gut, 1-3-6-3, da ist es. Mrs. T. Terrellson, 43 Emerald Street, Westlake. The Green Silk Dress. Alles klar, wir sind nur Bescheid, Kollege. War hier noch was? Was ist das? Nö, das war jetzt nichts mehr, ne? Gut. So, dann starten wir mal wem als nächstes einen Besuch ab. Obdachlosenlager oder oh. Wir gucken mal am Obdachlosenlager vorbei. I think we ought to investigate the hobo lead. Well, if you think we ought to, then I guess we ought. Schauen wir mal, was der Obdachlose zu sagen hat. Oder die Obdachlosin. Oh Gott. Obdachlosenlager 12:32 Uhr. Gott. We're looking for a tall man with a disfigured face. You know him? Huh? What? I fought in 2 wars, you know, son. I think I earned some peace and quiet. The bum isn't here. Look at these people. We should follow the other lead. These guys can wait. Ich schau trotzdem rein. Tag. Ich folge trotzdem der Spur. Beziehungsweise ich schaue mich trotzdem mal um. That's disgusting. Didn't you ever hear of germs? Slow down! Sam has taken me to Palm. Ob wir irgendjemanden Verdächtigen hier sehen? You can't do this! Was? Da
ist offen. Scheint was. Ach, sieh an. Nothing significant. Hä? Natürlich. Aber gut, wenn er meint. Can't we talk about this? Are you drunk, mister? Or are you just crack? Aber wenn wir doch schon den Hinweis bekommen haben. Ist das der von oben? Wenn wir doch schon den Hinweis bekommen haben, ein Obdachloser. Dann hat es doch auch seine Gründe. Also. Muss doch hier auch was sein. Können wir eigentlich mit denen reden? There are three kinds of people. Those who can count and those who can't. Okay. Danke für das Gespräch, wer ist das? Hallo? Ah ne, der scheint nur im Müll zu wühlen. Scheint echt nichts zu sein. Ah, hier geht's noch weiter. Was steht ja gesagt unter der Brücke? Krass, hier geht's echt noch weiter. Was ist das für ein riesen Obdachlosenlager? Lebt er noch? That's that cop. Seems like a decent guy. You're a modest little person with much to be modest about. Alles klar. Gut, scheint hier tatsächlich nichts zu sein. Schade, ich hätte jetzt echt gedacht, da wäre was. Seltsam. Gut, dann halt nicht. Oder was ist denn das hier? Nee. Gut, dann halt nicht, ne? Dann wieder zurück. Ich will aber trotzdem noch mal den einen vom Eingang ansprechen. See him? I saw his picture in the paper. He worked that case with the lady cut up like that. You can't do this! Sam Alles is klar. taking me to Palm Springs for the weekend. Wo sind wir denn jetzt hergekommen? Da oben. Ist der doch hier, oder? I don't know who you're looking for, and I don't want to know. Na gut. Calling you stupid would be an insult to stupid people. Gut, dann gehen wir mal zum Wohnsitz der Verstorbenen. You drive. I War need to doch go over nichts the hier. case notes. I've got a feeling we're about to meet another wife killer. You've always got that feeling, Rusty. Yeah, and it's usually correct. Please, please, for once, can you not let your assumptions color your detective work? Just you wait. Nordic types show a particular disposition for this stuff. Aha. ...43. Emerald Street, 1:22 Uhr. Da scheint auf jeden Fall der Ehemann drin zu sitzen, habe ich gerade gesehen. Und die Kinder, oh nein. Hello? Yes? Detectives Phelps and Galloway. Is your wife home, sir? My wife went out last night and she hasn't come home. Can you describe your wife and what she was wearing?
We were out at a friend's place, Bobby Ross's, for a party. She was kind of dolled up. She had her green silk dress, open-toed white shoes. Those are her favorite shoes. Can we come in, Mr. Tarleton? I'm afraid we have some rather bad news. Oh nein. Do you have someone who can look after your children, Mr. Tarleton? I've been trying to arrange a sitter. Look, tell me what's happened. I'm afraid your wife was murdered last night. Her body was found this morning. We're very sorry Gott, for die your armen loss. Kinder. I know this is a difficult time, Mr. Tarleton, but we are going to need you to answer some questions. First, we're going to take a look around. What for? You don't think It's that... procedure. You see to your girls. Gott, die guckt ja voll gruselig. Gott, die Armen. Die verstehen das bestimmt noch gar nicht. Stay here till Daddy's finished talking to these men. Where's Mommy? Everything's gonna be all right, sweetheart. We would like Mommy to come home now, Daddy. What's the problem, Tarleton? Let him search. You got nothing to hide. You want to hear something funny, Tarleton? Some bums think filling out a missing persons report actually rules them out as a suspect. Hallo, rein. Ein umgeklapptes Bild ist immer ein Handzeichen. I wonder why the picture was turned down. Mhm. Frage ich mich auch allerdings. Und natürlich You could check if she was a Bar. regular. Okay, mehr nicht. Na, lauf. Die Geldbörse. It would take a smarter man than me to connect that. Die Frau hatte keine Geldbörse dabei. Aber gut. Wenn er uns das sagt. Was ist das denn? Seems irrelevant. Okay. Irrelevant. Das sind wahrscheinlich nur Kinderspiele. I don't think so. Mhm. Ach gut, hier nicht. Hier haben wir mal ein kleines Kinderzimmer. Ja, da ist auch wieder das Ding Baron's hier. bar again. Someone must be real sweet on this dive. Mhm. Ein Boot? Ja. Hä? Was ist damit jetzt? Okay, anscheinend nichts. If you'd excuse me, ladies. Da ist sie doch. Das ist doch ihre Handtasche. So she went out without her handbag? At least she Stift. spared that particular indignity. Nee, okay. Sieht aber schon ziemlich verbraucht, also aufgebraucht aus. Was ist das denn? Ach, Führerschein. Theresa Tarleton. Westlake weiß, weiblich 36, 1,63, braune Augen. She'd have to be in quite a state to leave this behind. Noch was? Nee. Ich glaube nicht, nee. Oh, matschige Schuhe. Was für eine Größe? You can 8. see if Pinker can match the impression to the crime scene. Auch wieder 41, oder? Die 8 ist 41, denke ich. Schauen wir mal in den Hintergarten. Ob da irgendwas Relevantes
zu finden ist. Das Boot. Das Seil. Looks like a match with the ligature marks. Oh ja, auf jeden Fall. Okay, ja. Verstanden. Okay. Was haben wir hier noch auf der anderen Seite? Isn't he the cop they've been talking about on the radio? Want another Yes. commendation? Ja, bin ich. Gut, nee, jetzt scheint nichts mehr zu sein. Da gehe ich mal wieder rein. Man unterhalten uns mit dem guten Mann, weil die ganzen Sachen, die hier rumliegen, machen ihn sehr, sehr, sehr verdächtig. I'll be out of your way momentarily, ladies. Kann ich hier reingehen? Nee, kann ich. So. Mein guter, Kollege. Dann wollen wir For the mal. record, Mr. Tarleton, what is your wife's name? Teresa. Gut, mögliche Verdächtige. Do you have any idea why anyone would want to hurt your wife? No. Everyone loved Teresa. She was so full of life. It can't be anyone who knew her. Doch, ich glaube, er sagt die Wahrheit. So you don't know anyone who would want her dead? No, I don't. Hä? Krass. Okay. Da. Also wenn er so aussieht, wenn er irgendwie lügt oder was zu verheimlichen hat, dann wird das echt Knaller, der Fall. Dann wird er echt hart. Also er sitzt zumindest sehr nervös nach. Ja, okay. Gut, wir machen mal weiter. Alibi für Lars Tarleton. You said you went to a party at Bobby Ross's place? That's right, Bobby had a bunch of people over. We were having a good time. She said she was bored and decided to leave. Ich muss mal einen Intuitionspunkt. Alle Hinweise an. Was ist denn Community-Fragen? Der behutsame Einsatz von Intuitionspunkten kann zu Durchbrüchen bei Befragungen und Verhören führen. 99,4% der Spieler wählten die richtige Antwort, nachdem sie einen Intuitionspunkt für diese Frage eingesetzt haben. Weitere Community-Infos? Ja, toll. Wenn ich jetzt wieder Wahrheit mache, ist es wieder falsch. Aber ich glaube ihm mal. And? I was playing pinochle with some of the guys. Teresa had a few belts too many. She said she wanted to go out dancing. Hä? Alles klar, okay. Ich keine Ahnung. Kann ich mir nicht erklären. Gemütsverfassung des Opfers. Mr. Tarleton, was Teresa happy at home? Yeah, I think she was. Das ist auf jeden Fall eine Lüge. Ich weiß nur nicht, was ich da als Beweis entgegenbringe. Stiefelabdrücke, Reifenspuren, Wäschereizettel, Wäschereikonten, Streichholzbrief. Ich glaube, ich mache eine Lüge. I think you're in an unhappy marriage, Lars. I think you're lying, and you would like to get it off your chest. You telling me my wife was unhappy? What proof do you have of that? Ja, toll. Das war mir klar. Das wird wieder ein toller Fall. Keine Ahnung, was ich da als Beweis bringen soll. Ich weiß es nicht. Keine Ahnung. Ich mach mal. You don't ask, you never find out. Spill it, Tarleton. We like the look of you for this, so you better give us something. We're at the party. She has a few and says she wants to go out dancing. We only have the sitter until 9. I get mad. I tell her to go ahead, but I'm staying. She storms out. Look, I'm doing well at cards. I hardly ever do well. I married her because she was so much fun, but now she drives me fucking crazy. What time did she leave the party?
About 8:30, maybe a little earlier. Wenigstens einer. Letzter Kontakt mit Opfer. When was the last time you saw your wife? Around 8:30. The card game at Bobby's was wrapping up. I played out my hand and drove home here. I paid the sitter and went to bed. Das ist echt ein harter Fall. Gegen 2 Uhr morgens, um 8:30. Ich weiß es nicht. Ich habe keine Ahnung. Ich bin da echt gerade ein bisschen überfordert, ehrlich gesagt. Anzweifeln, ich weiß es nicht. Vielleicht sagt er auch die Wahrheit. Ich sag jetzt mal Why Wahrheit. did you only report your wife missing this morning? I thought she would have called up last night from the bar. If Bobby Ross doesn't confirm your story, we are going to come back here and pick you up. This doesn't look good, Lars. Ja, es war echt wieder scheiße. Appreciate your time, sir. Was ich jetzt aber auch nicht verstehe, wir haben diese Matschschuhe gefunden. Was war das? Kind of rings true. Maybe. Either way, we need to check the alibi. Ja, wir müssen jetzt über Bobby Ross. Stiefelabdrücke. Da waren. Achso, wir müssen erst mal gucken wegen den Stiefelabdrücken. Da drüben ist ein Telefon. Wir müssen dann mal schnell telefonieren. Komm, Kollege. Ups. Entschuldigung. Da ist wohl. She wants a 5-star goddamn way. Bin ich rausgetappt aus Versehen? Cole Phelps, badge 1247. How can I help, Detective? Can you run an address for a Bobby Ross? Then send some uniforms over. Would you like him picked up? No. Suspect says he was with Ross last night. We need to confirm the alibi. I'll get a prowl car dispatched. Thank you. Thank you. So, dann schauen wir mal. Wo wir als nächstes im Wohnsitzteil sind wir gerade durch Barons Bar. Bar, die das Opfer regelmäßig besuchte. Bevor wir weiter hinfahren, ist die Folge auch schon wieder vorbei. Es sind schon wieder 23 Minuten und würde mich wieder freuen, wenn ihr in der nächsten Folge auch wieder dabei seid und mir Unterstützung leistet mit meinen Fail-Befragungen immer. Gut, ich wünsche euch auf jeden Fall einen wunderschönen Tag noch und bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Ciao.